versprochen. Noch. Wer fehlt denn noch? Ja, haben wir sie alle. Oder was meint ihr? Nein, einer. Und hier mal 1200 Wettkampf PS. Nach 4800. Und wir gehen zur Bestmarke. Letzter Start in der freien Klasse, 3,4 Tonnen. Top-Favorit des Tages, Peter Larsen. Siegfried Bellmann, Klaus Warnecke und Franz-Josef Vogelsang zur Siegerehrung. Hier ist die Bestmarke. Ja, das gehört dazu. Und Platz Nummer 2 geht an Klaus Warnecke, Stolz und die Weite 95,42. Aber, meine Damen und Herren, absoluter Sieger hier in Sottrum in der Standardklasse 5000 Kilo mit dem einzigen Fullpull des Tages. Das ist er, der Sigi Willmann, Golds, Fullpull. Ja, liebes Publikum, habt ihr noch einmal einen Abschlussapplaus für alle drei? Und wir brauchen Richie Holz. Richie. Peter Larsen, wo ist er? Bitte zur Siegerehrung. Ja, der wird sicherlich im Fahrerlager sein und schon seinen Traktor umbauen. Da gibt es nämlich jetzt gleich ein paar Motoren mehr für die freie Klasse 4,4 Tonnen. Aber eigentlich wollten wir ihn auch bei der Siegerehrung sehen. Peter Larsen zur Siegerehrung. Und da kommt er schon, der junge, drahtige Blonde aus dem hohen Norden, aus Dänemark. Da ist er, ja. Es kann also losgehen. Siegerehrung, freie Klasse, 3,4 Tonnen hier beim Lauf zur Deutschen Meisterschaft in Sottrum. Platz Nummer 3 geht nach Dänemark. Black Power, Paul Lager und die Weite 57,74. Da ist er. Und Platz Nummer 2 geht an den Favoriten des Publikums heute. Er hat es nicht ganz geschafft. Geht nach Dänemark, geht zum Fox on the Run, Peter Larsen.
Herren, der absolute Sieger heute hier ist er, der amtierende deutsche Meister vom Bauern- und Technikmuseum aus Eschach-Seifertshofen. Ist die Katze mit dem Traktorpuller Richie Holz. Voll Pull und 67,43 Meter. Ein riesen Applaus! Ja, meine Damen und Herren, sind das Traktorpuller? Nochmal einen abschließenden Applaus bitte für alle drei. Oh, spitzenmäßig! Motorspitzensport haben wir gesehen in der freien Klasse, 3,4 Tonnen, aber es geht sofort weiter. Two-Wheel Drive Funny Car, Michael Koy, ein Ehren... Ja, meine Damen und Herren, Two-Wheel Drive Funny Car, eine Klasse, eine neue Klasse beim Traktorpulling in den Niederlanden. Und der Michael Koy, der hat das erste Funny Car gebaut. Ja, was sagen wir? Weder Traktor noch Auto. Ein Zwischending mit einem Becks Rennmotor, 1400 PS. Und ja, hier jetzt beim Schaulauf in Sottrum, damit dem Publikum in Deutschland einmal vorgeführt wird, was vielleicht auch nochmal auf uns zukommen könnte bei den Läufen zur Deutschen Meisterschaft der Deutschen Trecker-Träger-Sport. Two-Wheel Drive Funny Car, ein heißes Gerät und schauen Sie einmal, da wird die Karosserie nach unten gefahren. Michael Koy. Ein ganz heißes Gefährt, alles Marke Eigenbau. Viele Stunden ist der Michael dabei gewesen, hat geschraubt, hat viele Nachahmer gefunden. Ist richtig gehört? Ja, und wir machen Traktorpulling in der Standardklasse. Meine Damen und Herren, liebe Sottrumer, und feuert mal den Schlüter an. Und wir machen deshalb Standard-Traktorpulling, weil das Fernsehen eine gute, ruhige Aufnahme hier schießen will in Sottrum, was dann auch morgen gesendet werden kann. Und deshalb der Schlitter vom SL-Team vor dem Bremswagen aus Edewecht. Ganz locker haben sie schon die 40-Meter-Marke erreicht. 40-Meter-Marke wird überschritten und langsam geht das Gewicht nach vorne. Immer höher wird der Zugwiderstand. Und bei der 60-Meter-Marke immer noch kein Problem für den Schlüter. Scheinbar optimale Bremswageneinstellung. Er geht langsam auf die 70-Meter-Marke zu. 70-Meter-Marke überschritten hin zur 80-Meter-Marke. Standard-Traktor-Pulling in Sottrum. Der Schlüter vom Schulde-Lentors-Team muss über die 80-Meter-Marke zur 90-Meter-Marke. Die Vorderräder jetzt gerade eben über den Erdboden schwebend. Und jetzt wird er immer langsamer. Und er kämpft auf die letzten Meter. Und es fehlen ihm ein paar Zentimeter am Full-Pull. Und von Ihnen, meine Damen und Herren, Ihr Applaus für diesen Extra-Pull. Standard-Traktor-Pulling.
wollen wir richtig zeigen, was der Little Red Rooster drauf hat. Okay, der Hans-Peter Stratmann mit seinem IAC D310, 5,1 Liter Hubraum, damit der Hubraum kleinste hier in der Superstandardklasse, aber meistens immer unter den ersten 3 zu finden, weil die Stratmänner den Dieselmotor des IAC erheblich technisch verändert haben. Mit neuen Einspritzdüsen versehen, mit der kleinen Pumpe und startfrei. Voll! Hans-Peter Stratmann aus Felbert, Little Red Rooster. Und was sagt der Bahnkommissar? Bremswageneinstellung. Ja, wird er uns auch ein Full Pull zeigen? Fiat Super Agri, er ist diese Saison sehr gut drauf. Ich denke schon. So, letzte Startvorbereitung. Unsere Lasermannschaft gibt grünes Licht. Und jetzt lädt er ihn auf. Ja, er bringt ihn langsam auf Drehzahl und grüne Flagge, startfrei. Junge, das sah gefährlich aus. Da sieht man wieder, alle Sicherheitsvorkehrungen müssen gegeben sein, damit hier beim Traktorpulling, beim stärksten und schwersten Motorsport auf Rädern, kein Unfall passiert. Was war los? Ja, Notaus wurde gezogen, wo der Schlepper drohte von der Bahn zu kommen. Haben die Leute vom Bremswagen den Notaus gezogen, aus Sicherheitsgründen, damit der Trecker nicht umkippt oder in die Zuschauer rast. Jetzt sind Riesendiskussionen. Die Teammitglieder meinen, dass es nicht richtig gewesen wäre. Ja, meine Damen und Herren, das wird natürlich jetzt geklärt vom Bahnkommissar. Geben, ob es eine Disqualifikation hier gibt. Nächsten Starter. Oder was hast du, Ulf? Ja, Cäsar aus Ederecht, der nächste Starter. Seit langem mal wieder dabei und er ist in Topform. Wir haben noch mal wieder richtig geschraubt und es hat sich gelohnt. Er geht richtig gut, der Cäsar. Auch eher Full Pull und damit ist schlecht. Ford 7810, original hat er 100 PS. Und ist aufgeladen auf ca. 1000 Wettkampf-PS. Ja, 1
Grüne Flagge. Er lehnt ihn nochmal gewaltig auf und startfrei. Luca aus Dänemark. Pull für Blue Power. Gute Leistung, sah nicht ganz so schnell aus wie bei seinen Vorgängern, aber es reicht auf jeden Fall für Stechen. Ja, meine Damen und Herren, Werbung natürlich auch für die Gaststätte Becks, dass Sie hier heute gut versorgt werden auf dem Veranstaltungsgelände und wünschen Stand dort hinter den Zuschauerrängen, dort wo die Fahne der deutschen Treckerorganisation weht. Ja, und die Fahrer der 4,4 Tonnen freie Klasse, bitte sofort zur Waage. 4,4 Tonnen freie Klasse, sofort zur Waage. Und nächster Starter aus Edewecht, der Platzhirsch. Gut sieht er aus. 1200 Wettkampf PS. Und startfrei. Der Platzhirsch aus Edewecht. Super geht er über die Bahn. Er ist momentan auch super drauf. Letztes Jahr in Herning bei der EM hat er den zweiten Platz gemacht. Die Jungs, sie fahren sehr erfolgreich in den letzten 2 Jahren. Immer vorne mit dabei auf allen Veranstaltungen in Europa. Ein heißer Favorit für den Tagessieg, würde ich sagen, Ulf. Ja. Rowdy, Hans Schweiger, gestern um seinen Becks gehabt, da war er schon Sieger. Und schauen Sie einmal hin, meine Damen und Herren. Ganz heiß geht er hier über die Bahn. Rowdy, Hans Schweiger. Toll. Damit auch Rowdy im Stechen. Oh, es bahnt sich was an. Es bahnt sich was an. Alle durch bisher, bis auf Fiat Super AG. Aber er hat ja noch den zweiten Versuch und wird dann als Vorletzten, der Fiat Super AG kommt ja auch noch. Aber jetzt erstmal Blut von den Leuten aus Edewecht. Laserbesatzung aus Oldendorf, dem Dorf der verrückten Rekorde. Auch sie sind gut drauf. Dann haben wir den Uwe noch an der Waage. Er wiegt den ganzen Tag die Traktoren, auch er gut drauf. Was will man mehr? So, startfrei. Ja, und auch Ulf gut drauf heute. Ulf, unser Newcomer bei den Sprechern. Und ich denke, der macht das schon ganz, ganz locker. Und wir freuen uns jetzt auf Blue Chicken aus. Da steht Klaus Ranke, der blaue Klaus. Und der Start ist gelungen und da geht der Druck weg ein bisschen. Keine richtige Fahrt, aber es geht immer noch voran und Klaus kämpft. Jetzt macht er so einen kleinen Ententanz, geht auf die 80 Meter Marke zu und nicht genug Touren. Der Motor erstirbt bei der 90 Meter Marke. Ja, bei der 80 Meter Marke das Aus für Blue Chicken. Aber, wie gesagt, gestern beim Becks Cup Schaden, kapitaler Schaden, die ganze Nacht geschraubt, damit sie heute hier überhaupt in den Start gehen können. Und die gezogene Weite 82. Damen und Herren, beim Lauf zur Deutschen Meisterschaft. Alle, meine ich mal, sind gut drauf, auch unsere Benz-Wagen-Besatzung und auch unser Bahnkommissar, auch wenn beide eben ein bisschen in der Kritik der Zuschauer standen, aber das gehört dazu. Wir fahren nach den Regeln der deutschen Trägerorganisation und die müssen eingehalten werden, denn dies ist ein Lauf zur Deutschen Meisterschaft und gleiches Recht für alle Teams. Und wir freuen uns jetzt auf Blue Chicken, den blauen Klaus. Ja, er nimmt uns das nicht übel, wenn wir das sagen. Der Ford, vielleicht jetzt mit einem Pull-Pull und dann nochmal den Stechen. Daumen drücken. Ich drück da auf.
Kommt wieder angehüpft. Ich glaube schon mal auf der Achse, aber wieder auf die 80 Meter Marke. Und wieder knapp hinter der 80 Meter Marke das Aus für ihn. Blue Chicken mit Klaus aus Tor steht. Damit sehen wir ihn nicht wieder. Er konnte sich nicht für Stecken qualifizieren. Ja, und der Thorsten Ziegler, der möchte hier noch mal in der Bahn zum Sprech kommen. Leider ausscheiden, die Weite 83,88 Meter. Ja, Hubert, wir wünschen dir natürlich großen Erfolg.